Du sagtest einfach Hello. Einfach Hello. Die neue deutsche Schlagerhymne? Und wie viele legendäre Schlagersongs hat Maite Kelly eigentlich in ihrem Song untergebracht? Sie ist mittlerweile mit dem Schlager felsenfest verbunden. Maite Kelly, das zweitjüngste und somit elfte Kind der Kelly Family, startet seit ihrer Solokarriere als Sängerin so richtig durch. Und auch als Tänzerin. Zum Publikumsliebling wurde sie nämlich als Gewinnerin der RTL-Tanzshow Let's Dance. Seit 2007 veröffentlichte Maite insgesamt 6 Studioalben. Mit ihrem neuesten Album Hello landete sie in Österreich und Deutschland direkt auf Platz 1 der Charts. Du sagtest einfach Hello. Einfach Hello. Im Zug noch nirgendwo. Tiamo. Die Liebe ist wie ein neues Leben. Und genau dieser Song ist bei vielen Fans ein fast täglicher Ohrwurm. Aber warum eigentlich? Einfach Hello ist nämlich ein ganz besonderer Song. Der Song verbindet unzählige alte Schlagerhits, wenn ihr genau auf die Zeilen achtet. Marmor, Stein und Eisen bricht, Liebeskummer lohnt sich nicht, tanzten atemlos durch die Nacht. Na, kommen euch die Songzeilen bekannt vor? Bei Einfach Hello gibt es eine Vielzahl an bekannten Sätzen zu finden. Wisst ihr, wie viele Songs Maite Kelly mit Einfach Hello miteinander vereint? Nehmen wir ihn doch mal etwas genauer unter die Lupe. Wir schliefen im Kornfeld, hörten Stimmen im Wind, griechischer Wein, schenk nochmal ein, denn mit dir liebe ich das Leben. Hier verstecken sich Songs von Jürgen Drews, Juliane Werding, Udo Jürgens und Vicky Leandros. Ein Bett im Kornfeld, das ist immer frei, denn es ist Sommer. Und was ist schon dabei? Die Grillen singen. Und es duftet nach Heu, wenn wir träumen. Ich habe 21 Songs produziert und die 12 besten kommen in mein Album. 7 Leben für dich war das Album der Hingabe. Die Liebe siegt sowieso war das Album der Klarheit. Und dieses Album ist das Album der Sehnsucht. Maite Kelly selbst sagt, ich wollte den Menschen ein 3-Minuten-Lächeln mitgeben und das romantische Gefühl, das vielen Schlagern anhaftet, transportieren. Ich sah mich in einem Zug sitzen und die großen Stars wie Howard Carpendale oder Udo Jürgens kamen rein. Beim Schreiben war ich wie in einem Film und alle waren da. So erklärt sie den Song, der eine Hommage an etliche Schlagerklassiker ist. Mit dir liebe ich das Leben, einfach Hello. Im Zug nach nirgendwo. Genau das hat Maite Kelly definitiv geschafft. Mit über 3 Millionen Aufrufe auf YouTube begeistert der Song jeden Schlagerfan. Aber wie viele Songs sind denn jetzt eigentlich in ihrem Hit vereint? Von Eden, einfach so. Insgesamt 26 legendäre deutsche Schlagerhits verstecken sich in Einfach Hello. Einfach Hello. Von alten Klassikern wie Weiße Rosen aus Athen bis zum modernen Atemlos ist alles dabei. Könnt ihr alle finden? Schaut euch jetzt auch unsere anderen Magazinfolgen von Beatrice Egli oder Jendrik auf unserem Channel an. Einmal ist immer das erste Mal.